Der gestiefelte Kater. Ein Müller hatte 3 Söhne. Da er starb, hinterließ er dem Ältesten die Mühle, dem Zweiten den Esel, dem Dritten aber nichts als den Kater. Da ward der jüngste Sohn sehr betrübt und sprach: »Ich armer Mensch, was soll ich nun anfangen? Meine Brüder haben, womit sie sich ernähren können, ich aber habe nichts als diesen Kater.« Der Kater sprach: »Sei nur ruhig, mein lieber Herr, lass mir nur ein paar Stiefel machen, dann wirst du sehen, was ich dir zu Nutz bringen kann.« Der Sohn verwunderte sich sehr, weil der Kater so klug sprach, und da er gerade noch Geld genug hatte, ließ er ihm ein paar Stiefel machen. Als der Kater die Stiefel anhatte, nahm er einen Sack, füllte ihn mit Kleie, band ihn zu, machte an der Seite eine kleine Öffnung, steckte die Pfote hinein und ging damit aufs Feld. Da legte er sich auf den Weg und stellte sich tot. Ein Hase, der vorbeikam, sah den Sack und die Kleie und kroch hinein, um davon zu fressen. Der Kater zog die Schnur zu, nahm den Hasen heraus und trug ihn zum König. »Hier bringe ich Eurer Majestät einen Hasen von meinem Herrn, dem Grafen von Carabas«, sprach der Kater. Der König freute sich sehr und befahl dem Herrn Grafen, ein schönes Geschenk zu geben. Der Kater ging nun an einen Fluss, warf den Sack aus und fing Rebhühner und anderes Wild, trug alles dem König zu und sagte immer: »Das ist von meinem Herrn, dem Grafen von Carabas.« So gewann er sich Gunst beim König. Eines Tages erfuhr der Kater, dass der König mit seiner Tochter ausfahren wolle. Da lief er zu seinem Herrn und sprach: »Zieh deine Kleider aus und bade dich im Fluss, alles andere will ich besorgen.« Der junge Mann tat es, und der Kater lief zum König und rief: »Hilfe, Hilfe! Mein Herr, der Graf von Carabas, ist ins Wasser gefallen und droht zu ertrinken.« Der König ließ den Jüngling herausziehen und gab ihm schöne königliche Kleider. Nun liefen sie an einem großen Feld vorüber. Da rief der Kater den Bauern zu: »Wenn der König fragt, wem diese Felder gehören, so sagt: dem Grafen von Carabas, sonst wird es euch schlecht gehen.« Und so geschah es bei allen Wiesen und Äckern, die sie sahen. Der König wunderte sich sehr über den großen Reichtum des Grafen. Endlich kamen sie an ein prächtiges Schloss. Darin wohnte ein Zauberer, der sich in jedes Tier verwandeln konnte. Der Kater ging hinein und sprach: »Man sagt, ihr könnt euch in jedes Tier verwandeln, das möchte ich gern sehen.« Der Zauberer verwandelte sich in einen Löwen. Da erschrak der Kater und sprach: »Das ist wohl groß, aber könnt ihr euch auch in ein kleines Tier verwandeln, etwa in eine Maus?« Der Zauberer lachte, verwandelte sich in eine Maus, da sprang der Kater hinzu und fraß ihn auf. Nun gehörte das ganze Schloss dem Herrn. Der König kam an und trat hinein, war erstaunt über die Herrlichkeit und sprach: »Herr Graf von Carabas, ihr habt ein wunderschönes Schloss.« Der junge Mann heiratete die Königstochter und lebte glücklich, und der Kater war sein erster Minister und saß selten auf dem Dach.